Story to go. Das Konfuzius-Institut München erzählt Ihnen chinesische Geschichten. Beim Anblick des Meeres seufzen. Wang Yang Xin Tan. Vor langer Zeit lebte ein Flussgott namens He Bo im Gelben Fluss. He Bo beobachtete jeden Tag die Strömung seines Flusses, die große Wassermassen von West nach Ost bewegte. Er war sehr stolz auf das mächtige Gewässer und sagte zufrieden: Der gelbe Fluss ist so groß, dass kein anderer Fluss der Welt mit ihm verglichen werden kann. Ich muss der größte Wassergott auf Erden sein. Daraufhin verbesserte ihn jemand: Das stimmt nicht. Östlich des gelben Flusses liegt ein riesiges Meer namens Beihai. Dieses ist viel größer als dein Fluss. He Bo hatte noch nie ein Meer gesehen und glaubte dem Mann deshalb nicht. Als der Herbst kam, zogen heftige Regenschauer über das Gebiet. Nachdem es tagelang ununterbrochen in Strömen geregnet hatte, trat der gelbe Fluss über die Ufer und wurde so breit, dass man von einer Seite die andere nicht mehr erkennen konnte. He Bo wurde nun noch stolzer und war sich sicher, dass er der Gott des prächtigsten Gewässers der Welt sei. Da fiel He Bo ein, dass ihm jemand von Beihai, dem riesigen Meer, erzählt hatte. Er beschloss, sich das Meer anzusehen. Als He Bo am Meer ankam, blickte er in den Osten und konnte weit und breit kein Land erkennen. Das Meer erstreckte sich in alle Richtungen und schien keine Grenzen zu haben. He Bo seufzte bewundernd und rief erstaunt: Es gibt ein Sprichwort, das besagt, dass jemand, der nur wenige Dinge versteht, sich sofort für den Besten hält. Das beschreibt ja mich. Hätte ich das Meer nicht mit eigenen Augen gesehen, würde ich immer noch denken, dass der gelbe Fluss das größte Gewässer der Welt sei. Seitdem wird das Sprichwort beim Anblick des Meeres seufzen verwendet, um zu sagen, dass Menschen sich klein fühlen, wenn sie den Einfluss anderer verstehen. Heutzutage hat sich die Bedeutung jedoch etwas verändert. Es beschreibt das Gefühl der Machtlosigkeit in Angesicht schwieriger Aufgaben und Probleme.望洋兴叹。在很久以前，黄河里有一位神仙，人们叫他河伯。河伯望着滚滚河流从西边来，向东边流去，兴奋地说：黄河真大呀，世上没有哪条河可以和它相比，我就是最大的水神啊。有人告诉他：你的话不对，在黄河的东面有个地方叫北海，那才真叫大呢。河伯没见过北海，不相信这个人说的话。秋天到了，连着几天的暴雨使河水都流入黄河，黄河的河面更加宽阔，已经看不清对岸的牛马。这一下，河伯更得意了，
以为天下最壮观的景色都在自己这里。这时候他想起了有人跟他提到的北海，于是决定去那里看看。河伯顺流来到北海，朝东望去，一片汪洋，看不见边际。他不禁大吃一惊，感慨道：俗话说，只懂得一些道理，就以为谁都比不上自己。这话说的正是我啊，要不是亲眼见到这无边无际的北海，我还会以为黄河是天下最大的呢。望洋兴叹，表示看到人家的伟大，才感叹自己的渺小。现在比喻要做某事，因力量或条件不够而感到无奈